Innenraum extrem, 5 Stunden Zeit bei diesem Auto. Mal sehen, was geht. Damit es nicht langweilig wird, haben wir heute mal eine richtige, ich sag mal, Höhle besorgt. Wir zeigen euch gleich mal ein paar Vorher-Nachher-Bilder. Und das Schlimme ist, ich habe nur 5 Stunden Zeit, die Kiste wieder fit zu bekommen. Mal gucken, ob ich an meine Grenzen stoße, ob ich alles schaffe und ob am Ende was auf der Strecke und dreckig bleibt. Seid gespannt. Aber bevor ich jetzt hier irgendwas anfasse und euch mit durch die Schritte der Innenraumreinigung extrem nehme, ziehe ich mir jetzt auf jeden Fall mal Handschuhe an, lege mir für den Schimmel da unten einen Atemschutz bereit und dann fangen wir mal an. Einiges zu tun, aber fangen wir wie immer am Anfang an. Wir nehmen alles raus, was rausnehmbar ist. Fußmatten, Bechereinlagen, lose Gegenstände, also alles, was nicht festgeschraubt ist, wird erstmal aus dem Fahrzeug genommen. Dann bereiten wir uns alle Sitze so vor, dass wir am Kofferraum starten können. Das heißt, wir pumpen die vorderen Sitze hoch, fahren sie komplett nach vorne, klappen die Lehnen um, klappen die Sitzbänke hinten um. Also alles, was eben geht, um wirklich hinten am meisten Platz zu haben. Dann fangen wir im Kofferraum mit dem Saugen an. Saugen erstmal den ganzen losen Schmutz von allen Oberflächen runter. Gucken mal, wo wir eine Bürste, wo wir einen Langaufsatz brauchen. Das ist relativ klar, aber wichtig, erstmal direkt wegsaugen, damit wir den nicht wieder von A nach B verteilen. Mit dem Sauger gehen wir dann komplett einmal durchs ganze Auto. Natürlich, wenn wir den nächsten Bereich erreichen, schieben wir entsprechend alles so zur Seite, dass wir da gut rankommen. Saugen auch die Sitzschienen und da die schmalen Bereiche, wo man wirklich schwer rankommt, sollte hier schon relativ gründlich sein, wobei nicht der letzte Krümel weg sein muss. Wir können auch Bürsten, Pinsel und Druckluftseife nehmen, wenn wir irgendwo schlecht rankommen, das ist auch gar kein Problem. Wie gesagt, erstmal einmal grob saugen, damit wir den ganzen Dreck nicht dann durch die Gegend pusten. Wenn wir einmal durchgesaugt haben, starten wir hinten am Kofferraum und bürsten alle Oberflächen durch, beziehungsweise pinseln alles ab. Wir brauchen hier wirklich bei so einem Schmutzzustand eine richtig gründliche Reinigung, also wirklich einmal einsprühen, aufschäumen, nur feucht abwischen und gegebenenfalls nochmal absaugen mit dem Sprühex oder trocken nachwischen. Dann geht es erstmal an die Polsterreinigung, weil bei der Polsterreinigung, egal ob ich jetzt einen Schaum verwende oder auch normale Reiniger, durchs Bürsten und durch den Sprüheck spritzt es einfach nochmal. Wir fangen auch wieder hinten mit der Polsterreinigung an, machen die komplett dort, gehen dann vorne zur Polsterreinigung, wie gesagt, weil ihr seht, ich spritze nochmal nach rechts und links und wenn ich jetzt schon alle Oberflächen abgewischt hätte, wäre das irgendwie doppelte Arbeit. Genauere Hinweise dazu, wie wir genau vorgehen, gibt es in einem separaten Video. Da braucht ihr euch keine Sorgen zu machen, da gibt es auch nochmal eine Anleitung. Wir trocknen dann das Polster so gut es geht mit einem trockenen Mikrofasertuch und mit Druckluft, einfach damit wir nicht so eine extreme Restnässe haben und der Kunde das Auto zeitnah abholen kann. Anschließend geht es an die glatten Oberflächen. Hier verwenden wir einen Pinsel, das heißt, wir sprühen einen Innenraumreiniger auf die Oberfläche, pinseln ihn auf allen Flächen schaumig, lassen ihn einen Moment wirken, wischen ihn dann mit einem feuchten Tuch runter, arbeiten dann nochmal mit einem trockenen Tuch und Druckluft hinterher, um halt wirklich alle Bereiche gut zu reinigen und auch danach wieder zu trocknen. Bisschen Obacht bei der Elektronik, vielleicht nicht direkt drauf sprühen, sondern lieber in den Pinsel sprühen und dann pinseln. Aber generell Innenraumreiniger ist auch dafür gedacht, dass ein Innenraum verwendet wird, also relativ ungefährlich. Denkt auch immer dran, die Knöpfe und Einstellungen zu verstellen, damit man wirklich an alle Bereiche rankommt. Generell ist meine grobe Reihenfolge zuerst den Kofferraum und dann arbeite ich mich von der Fahrerseite hinten über die Beifahrerseite hinten, über die Beifahrerseite vorne hin zur Fahrerseite vorne, sodass ich am Ende bei der Fahrerseite ankomme. Als letztes kümmere ich mich um die Anbauteile, die ich rausgeräumt habe. Hier zum Beispiel die Fußmatten, die reinige ich nass. Becherhalter kann man auswischen, also diese Bechereinsätze kann man auswischen, absaugen, was auch immer ihr dort rausräumt. Mache ich ganz zum Schluss, kann man natürlich auch als erstes machen, aber unbedingt dran denken, bevor die Sachen wieder ins Auto kommen. So, und im letzten Schritt, hier nicht mehr auf der Kamera, wird noch einmal final durchgesaugt. Der ganze Schmutz, der sich nochmal aus den Ecken und Kanten löst, die Scheiben werden geputzt und dann sollte es fertig sein. Alter Vater, ich bin fertig. Das Auto abholbereit, sagen wir es mal so. Ich würde sagen, macht euch aber selbst einen Eindruck, was ich geschafft habe und was vielleicht auch nicht. Ich mache jetzt Feierabend. Vorher trinke ich, glaube ich, noch einen Schnaps nach der Kiste. Danke fürs Zuschauen. Wenn ihr öfter Bock habt, mich so gequält zu sehen, dann schreibt es mal in die Kommentare. Vielleicht machen wir sowas mal öfter. Muss aber auch nicht sein. Ciao.